Das hier, Leute, ja, ich schaue mal scharf, das hier ist das Schubumluftventil. Hier eine gute Alu-Ausführung von X-Parts. Gibt es unten in der Videobeschreibung zu finden. Jo, das öffnet über den Unterdruck, macht und haut hier oben die überschüssige Druckluft, die überschüssige, ja, Druckluft ist es, die überschüssige Ladeluft, haut es dann hier oben raus und macht beim Schalten dann immer. Wenn das Ding kaputt ist, macht euer Turbo ja, dann flattert das Pop-Off hier und ihr habt vielleicht einen Riss hier drin in dem Schlauch oder das funktioniert nicht richtig und der überschüssige Druck wird dann durch den Turbolader abgelassen, was nicht gesund ist für den Motor. Also dran denken, es sollte beim Schalten machen. Wenn euer Karren so macht, dann passiert Folgendes. Das nennt man Turbo-Flattering, je nachdem, Turbo-Flattern. Und dann passiert Folgendes, das Schaufelrad, das hier unten im Turbo drin ist, bewegt sich in die andere Richtung, wird also ausgebremst, geht extrem auf die Lager und euer Turbo geht mit der Zeit kaputt. Auch wenn es sich geil anhört, das ist nicht gut für den Motor.